Ich hoffe, dass die nicht kaputt ist, denn scheinbar ist sie wohl irgendwo undicht. Hier sieht man jetzt eine Pfütze. Die kommt von irgendwo da hinten, kommt die. Und ich hoffe, dass es irgendwie, also die kommt von hier irgendwo. Ich hoffe, dass es kein Loch im Bottich ist. Aber ich schätze, ich müsste dann nach dem Waschgang mal runterheben. Ich lasse jetzt noch laufen. Weiß es nicht viel, was ausläuft. Stelle es da hin, dann werde ich es mal aufmachen und hoffe, dass da kein Loch im Bottich drin ist. Wenn schon, das wäre sehr blöd. Also ich habe jetzt herausgefunden, sie ist jetzt hier auf Spülen und genau wenn sie Wasser zieht, hier sieht man es, da kommt Wasser. Also hier ist schon eine kleine Pfütze, das kommt dann so runter. Also es kommt wahrscheinlich von dem Wasserbehälter da oben, das werde ich jetzt dann nachgucken. Und das ist wirklich so viel, was da rausläuft. So, jetzt sind alle 3 fertig. Oh, da liegt schon runter. Oh. Die Handtücher dürfen jetzt in den Trockner rein. Machen wir auf. Lift 1600 Touren geschleudert. Der Trockner ist jetzt sehr gefüllt, aber nicht Zufall. 90 Minuten. Start. Dann befüllen wir sie mal alle wieder neu. Die dürfen jetzt noch mal laufen. So, alles befüllt. Boah, geil. So, hier haben wir Buntwäsche. Und die darf mit kurz auf 50 Grad laufen. So, hier ist ein Hemd drinnen mit ein paar T-Shirts zum Auffüllen. Die darf auch wieder auf pflegeleicht 30 Grad
ohne kurz diesmal laufen lassen. Ich habe auch hier, schaut sehr gepfuscht aus. Was habe ich da hingetan? Da nämlich sehr viel, da das jetzt zu klein war. Und das ist jetzt perfekt groß für alle 4 Schläuche. Also ist eigentlich perfekt dafür. Ach, die Wäsche. So, dieses auf Endschleudern, aber pausieren das jetzt. Wir werden ausmachen. Dann machen wir 1300 Umdrehungen. Start. War auf Pflegelei schleudert sie nicht so gut. So, schauen wir mal, ob alles trocken geworden ist. Perfekt. Alles trocken. Gut. So schaut schon blusig aus. Oh ja, sehr dicke Schicht. Das machen wir gleich sauber. Mieter ist jetzt auch fertig. Ah, die hat es auch geschafft.
Hallo? Jetzt hat. Hier ist sie.